Ja, Glück auf, liebe Aktienfreunde. Heute schießen die BDCs wie Pilze aus dem Boden, sprich die Quartalzahlen der BDCs. Und deshalb schauen wir uns heute nochmal einen weiteren an und das ist Trinity Capital, die heute mit Zahlen gekommen sind. Da ich die auch im Portfolio habe, bin ich da besonders interessiert dran. Ähm, Da können wir zuerst mal drauf gucken. Ich habe im Moment 700 Anteile. Das sind 10 Millionstel vom ganzen Unternehmen gehören mir. Also ein Hunderttausendstel, wenn man so will. Gekauft irgendwo zwischen Februar 24 und September 25. Da habe ich, glaube ich, einmal umgeschichtet von einem Broker zum anderen. Im Schnitt für 13,61 erworben. Jetzt sind sie leider weniger wert, nämlich 14,50 Dollar. Insgesamt trotzdem XERR von 12,5%. Dividende von 2,04 Dollar sind 14% auf den aktuellen Kurs. Und der ist heute mit der Veröffentlichung der Zahlen 4,5% runtergegangen. Eieiei, das müssen aber schlechte Zahlen sein. 12,62 ist der Eurokurs, der aktuelle. 1 Dollar unter dem, 1 Euro unter dem, wie ich gekauft habe. Da stehe ich also 700 Euro im Minus, habe aber durch Zwischenverkäufe 270 Euro einkassiert und über 2000 Euro Dividende schon. Also hier alles gut soweit und diese Negativposition, die wir im Moment haben, die halte ich auch für generellen Entwicklungen am Zinsmarkt sozusagen geschuldet und es wird sich auch irgendwie wieder ausgleichen. Das ist jedenfalls meine Hoffnung. Das sehen wir auch, diesen Abschwung, wenn ich hier auf den 5-Tages-Chart gucke, dann sehen wir heute die Zahlenveröffentlichung. Rums, da ging es runter. Ehrlich gesagt, für mich ein bisschen überraschend. Ich habe die Zahlen schon vor der Börsenöffnung gesehen und habe da eigentlich keine 4,5% Absturz gesehen, aber vielleicht ist auch das Klima im Moment so, dass sogar ganz halbwegs gute Zahlen, so würde ich das sagen, mit einem Kursverlust abgestraft werden oder es gibt auch etwas, was ich noch nicht gesehen habe. Kann auch sein oder gelesen habe ich es allerdings auch noch nicht. Hier nochmal aktualisieren, ob hier irgendwelche heißen News nochmal rausgekommen sind. Nö, was ich hier so lese, ist auch das, was ich da gesehen habe, dass Net Investment Income nach GAAP, also ein bisschen abgewandelt ist, so wie das die Analysten vorher gesagt haben. Ja, eigentlich kein Grund, dass man hier so einen Kursrücksetzer sieht. Seeking Alpha Analysten auf dem Kauf mit 3,5 und die Wall Street bei 4,25. Ja, eine Mischung aus Hold und ab und zu mal Strong Buys und Buys hier bei den Seeking Alpha Analysten. Das sind insgesamt 6 und an der Börse haben wir 8, die das hier betreuen und davon ist ein großer Teil hier auf Strong Buy und aber auch einer auf Strong Sell. Okay, das ist ein bisschen crazy. Ähm, gut, ja, dann haben wir im Prinzip den Kurs schon gesehen. Wir können die Kurse hier nochmal anschauen über ein Jahr. Machen wir mal 2 Jahre draus. Da waren wir hier so im Band 14, 15. Es ging hoch und runter. Tiefpunkt hier 24. Also das hat nichts mit den Tramzöllen zu tun. Dann hatten wir hier aber auch in kürzester Zeit einen Hochpunkt. Dann aber im April, das sind jetzt die Tramzölle sozusagen, hat sich wieder zum Hochpunkt hochgearbeitet und ist jetzt in den Crash hier im Oktober dann auch auf 14,46 runtergegangen und da sind wir heute auch wieder angekommen. Also dieser zaghafte Anstieg ist heute verfrühstückt worden. Ähm, gut, gestern und heute waren nicht die besten Börsentage. Vielleicht hat man da auch nervös auf Zahlen hier reagiert. Wir müssen uns jetzt die Zahlen mal anschauen. Es hilft alles nichts. Und das machen wir nicht an dieser Stelle, sondern dazu gehen wir hier in die Quartalszahlen hinein bei 150%. Und ich das immer gerne mal, klicken wir das so nach und nach auf. Q3, wo sind die Millionen verschwunden? Q3, also was ich schon mal wieder gut fand, liegt 30% über dem Vorjahr, was das Investmentvolumen angeht. Also Investmentvolumen wird weiter ausgebaut hier bei Trinity. Äh, Q3 gegen Q2 sind plus 10% und immerhin noch 27% Steigerung gegenüber 2024, also gegenüber Vorjahr. Und das ist eine wichtige Voraussetzung, diese Ausweitung des Investmentvolumens, damit man
mit den sinkenden Zinsen auch gut zurechtkommt. Und wenn ich mehr Volumen habe, habe ich mehr Zinseinnahmen. Das ist durchaus vorteilhaft. Wir haben ja hier auch wieder einen intern gemanagten BDC. Das ist jetzt nicht so der Vorreiter, was die Kosten angeht, wie bei Capital Source West und Hercules. Das ist manchmal so eine Kritik, dass die ein bisschen zu viel interne Kosten haben. Aber trotzdem, es werden nicht einfach stumpf Prozente des Ertrages oder des Assetbestandes an eine Verwaltungsgesellschaft abgeführt. Das ist ja schon erstmal ein Vorteil. Unternehmen, mit denen man hier in Kontraktbeziehung steht, 178. Das ist jetzt auch, glaube ich, nicht selber von mir zusammengerechnet, sondern die haben das irgendwo, stand die Zahl drin, dass sie mit den Unternehmen insgesamt in einem Kontrakt stehen. Das macht im Schnitt einen Mittelwert von 12,3 Millionen, die man investiert hat. Man hat 3 Wege zu investieren. Einmal die Vergabe von Darlehen. Das zweite ist Eigenkapitalbeteiligung. Macht man meistens nur, wenn man auch ein Darlehen vergibt. Aber es gibt auch Darlehen ohne Eigenkapitalbeteiligung. Und was sehr häufig im Venture Capital Bereich ist, denn da sind wir ja, dass auch Optionen gekauft werden. Das heißt, man kauft zum Beispiel eine 5% Aktienoption von dem Unternehmen und zahlt denen dafür $300.000. Und wenn das Unternehmen dann an die Börse kommt für 5 Millionen, dann kriegt man, jetzt muss ich mal rechnen, das wäre noch ein bisschen zu wenig, für 10 Millionen, dann kriegt man da $500.000 für diese Aktienoption oder behält sogar die Aktie nachher. Also solche Warrants, solche Optionen dienen zum Abschöpfen einer langfristigen Entwicklung, an der man ja beteiligt gewesen ist. Und selbst wenn die Darlehen zu Ende sind und die Eigenkapitalbeteiligung zurückgezahlt oder abgekauft wurde, dann haben die Optionen häufig eine längere Laufzeit von 10 oder 15 Jahren. Und dann gibt es immer wieder Unternehmen, bei denen sich das dann nicht nur doppelt, dreifach, 10-fach, 20-fach auszahlt. Das kommt immer mal wieder vor. Aber es gibt auch viele andere Unternehmen, bei denen die Option verfällt, weil das Venture Capital gegründete Unternehmen dann doch nicht so funktioniert, wie sich das die Kapitalgeber vorgestellt haben. Und dann sind solche Warrants am Ende wertlos. Cashbestand unauffällig niedrig. Das ist immer eigentlich gut. Warum soll man auch so viel Cash dort rumliegen haben? Aktiver Gesamt sind um 9,9 gestiegen. Das passt zur Steigerung der Investments und im Cash haben wir ja eine Schrumpfung hier gesehen um 63%. Was aber jetzt keine große Bedeutung hat. Ausleihung zur Finanzierung hat man leicht gesteigert um 11%. Das heißt, man hat interne und externe Mittel verwendet. Und wenn ich jetzt schon von den internen spreche, dann sind die internen um 8% gestiegen. Das heißt, man hat ein bisschen mehr Fremdkapital an Bord genommen und ist von den 45,2 auf 44 zurückgegangen. Ja, würde ich sagen, kann man noch machen. Wir laufen jetzt auch ein bisschen in eine Phase rein, wo Zinssenkungen eine gewisse Wahrscheinlichkeit haben, wenn es nach der amerikanischen Regierung geht. So, dann kommen wir zu den Einnahmen. Da haben wir zum einen Einnahmen aus Zinsen und ich glaube, hier sind auch Dividenden mit drin. Also hier vorne steht das, glaube ich, immer noch falsch. Aber ja, ich bin nicht ganz sicher. Also können wir vielleicht nachher nochmal im Bericht nachsehen. Also auf jeden Fall ist diese Vergleichszahl der Zinsen, vielleicht mit Dividenden oder ohne, ist hier gestiegen von 62 über 66 auf 72, was natürlich erstmal grundsätzlich gut ist. Liegt also alle 3 Quartale hochgerechnet, liegen wir 18% über Vorjahr, sehr gut. Bei den Gesamteinnahmen 18% über Vorjahr, sehr gut. Also, und dann auch noch auf der steigenden Flanke von Q1 zu Q2 zu Q3. Wenn ich den Durchschnitt bilde, haben wir hier eine wahnsinnige einen Ertrag von 14,5% auf das Investmentportfolio, was man da draußen hat. Das ist sehr, sehr gut. Viele andere BDCs, die jetzt bei 10,2 oder so sind, das sind allein 4% zusätzlich. Amerikanisch ist das, glaube ich, gezeigt, ne? Oder? 4%. Whatever. Also, dann haben wir Zinsausgaben, die sind leider auch gestiegen und hier dasselbe wie bei den anderen BDCs, die sind wieder schneller gestiegen als die Einnahmen. Also da muss man auch aufpassen, dass man da die Kurve kriegt, jetzt in die fallenden Zinsen hinein. Und man hat jetzt wieder eine 7,1, letztes Quartal habe ich es ein bisschen gelobt, dass sie da von 7,1 auf 6,7 zurückgelaufen sind. Zinsen gemessen an den Ausleihungen, die man hier stehen hat. Liabilities. Ja, es ist nicht nur die Zinsen tragen, es ist einfach alle Liabilities stehen hier oben drin. Also eine 7,1 ist nicht der höchste Wert, wir hatten ja eine 7,9, eine 7,5. Sodass man auch mit diesen 3
Werten, die wir hier stehen haben, immerhin zwar über dem Vorjahr ist, aber das Volumen ist ja auch viel größer geworden. Wenn man dann diese 3 Zahlen hier anschaut und dann Durchschnitt bildet, dann liegen wir unter dem Vorjahr. Ja, weil wir da hier solche 2 Kracher drin hatten, 7,5 und 7,9. Und das ganze Jahr auch bei 7,5 geendet hat. Andere Ausgaben sind interne Kosten, ja, und da weise ich nochmal drauf hin. Capital Southwest hat hier, glaube ich, eine 7 Millionen stehen und die haben eine 17 Millionen. Das ist halt ein Unterschied, warum das manchmal ein bisschen kritisiert wird. Dass das ein bisschen viel ist, wäre vielleicht beim externen Management noch mehr. Ja, das ganze Ding ist auch nicht größer als Capital Southwest. Also die Kritik, die da manchmal geäußert wird, kann ich dann noch ein bisschen verstehen. Das Hauptaugenmerk des Managements liegt nicht auf den Kosten sozusagen. Gewinn je Ausleihung beträgt hier jetzt von 32, irgendwas 34, 36,7. Das ist jetzt so schlecht, dass die Aktie da zurücklaufen musste. Ich denke, an diesen Zahlen kann das nicht liegen. Steigerung gegenüber Vorquartal, gegenüber Vorjahresquartal 25 und 5% und auch die Hochrechnung aufs ganze Jahr mit fast 20% Steigerung des Net Investment Incomes. Also gut, das ist jetzt noch nicht pro Aktie, wir haben auch deutlich mehr Aktien draußen. Bewertungsänderungen in Summe leicht negativ. Im Vorjahr hatten wir auch so plus minus 0. Jetzt sind wir hier bei minus 8 oder so, wenn ich das so addiere im Kopf. Der Gewinn ist damit auch noch gestiegen, aber schwächer als das Net Investment Income. Das ist nur halb so groß die Steigerung. Mit knapp 11% Gewinnsteigerung. Aber ja, üblicherweise ist das Net Investment Income bei BDCs entscheidender. Aktienbestand, da sehen wir eben auch diesen Zuwachs im Eigenkapital. Man hat doch reichlich neue Aktien rausgegeben. Ja, warum? Weil der Börsenkurs auch deutlich über dem Net Asset Value steht. Von 61 auf 63,9, das geht eigentlich noch. Dann nochmal 6 Millionen mehr und jetzt auch nochmal 6 Millionen, 5 Millionen Aktien mehr. Also 20% mehr Aktien seit Ende letzten Jahres, das ist schon eine Menge. Der Mittelwert ist ja nochmal höher gestiegen, das hängt dann immer damit zusammen, was wo vergeben wird. Der Kurs, den hatten wir uns schon angeguckt, der ist am 30.09. noch oben auf dieser Welle gewesen, ist ja dann wieder runtergekommen, jetzt sind wir bei, ich habe schon vergessen, 12,50, ich muss nochmal nachgucken. Wo sind wir? 14,50, genau so ist es. Und da immer durcheinander mit Dollar und Euro und so. Also $1 nachgegeben sozusagen, aber am 30.06. waren wir bei 14,7, da waren wir noch ein bisschen tiefer. So, und da ist ja die Frage, wie sieht der Buchwert aus? Hier losgelaufen bei 13,15. In dem ersten vollen Jahr an der Börse, glaube ich, 13,19. Dann mal ein Dip, 13,35. Wieder ein Dip im Januar, Q1 2025. Und jetzt hat man nochmal 4 Cent dazugelegt gegenüber Q2. Also kleine Steigerung, man ist aber immer noch unter dem Wert vom Ende letzten Jahres. Also da hat man schon im NAV einen Schlag hinnehmen müssen sozusagen. Gewinn je Aktie, wenn ich das auf Aktien umrechne, bin ich bei 39. Reicht hier, diese beiden Quartale reichen nicht, um die Dividende abzudecken. Gut, nun kann man sagen, vom Gewinn, ja, die 2,19 haben die Dividende abgedeckt. Die 1,98 glaube ich auch noch, aber das, was wir hier im Moment haben, reicht noch nicht. Core EPS, das Net Investment Income, das liegt allerdings über der Dividende, wenn auch immer so 1 Cent. Viel mehr habe ich jetzt aber ehrlich gesagt noch nicht erwartet, nachdem eigentlich schon Ende letzten Jahres klar war, dass es hier schwierig werden wird in 2025. 52 waren schon nah an der Dividende, die ist nämlich 51 Cent und die 53 haben dann mal wieder einen extra Cent on top gegeben und der ist jetzt wieder weg. Also die Dividende ist vom Net Investment Income gerade so überdeckt, aber immerhin sie ist überdeckt. Man muss noch nicht an Spillover Alterträge herangehen und die antasten. Ja, Dividende vom Net Investment Income, also hier noch unter 100%, Dividende vom Kurs 14,5 werden wir aktuell auch haben, 13,2 und 13,5 bei den etwas höheren Kursen über die $15 hinaus. So, dann schauen wir gleich mal auf den BDC-Vergleich. Bin jetzt ein bisschen misstrauisch und gucke nochmal, ob das hier auch noch läuft. Sieht aber gut aus. Ja, da habe ich also auf der einen Seite hier Hercules, auf der anderen Seite Capital Southwest.
2 intern gemanagte Herkules im Venture Capital Bereich, Capital Southwest nicht. Und alle schon mit den aktuellen Zahlen. Mensch, die BDCs schießen jetzt wirklich ihre Zahlen raus, das ist Wahnsinn. Assetbestand plus 27%. Damit sind sie wieder der beste von diesen dreien in der Steigerung des Assetbestandes. Im mittleren Assetbestand ist ein bisschen kleiner als bei den anderen, aber da habe ich bei den anderen auch sehr viel selber gerechnet. Ja, sagen wir mal, es ist so ähnlich wie bei den anderen, würde ich mal vermuten. Eigenkapital ist ein bisschen schwächer. Wir haben ein bisschen mehr Fremdkapital schon an Bord. Der Hebel ist schon ein bisschen höher als bei den beiden. Einnahmen auf die Assets, wie gesagt, Rekord 14,5, also im Vergleich zu den anderen. Hier hatten sie natürlich mal fast 16%, das war auch schon Wahnsinn. Was kauft man an der Börse? Da der Aufschlag an der Börse im Moment nicht so hoch ist, sind wir hier bei 13,4% Net Investment Income, was man kauft. Das ist natürlich auch schon sehr gut. Bei Herkules eine 10, Chemie Southwest eine 10. Beides sind intern gemanagte, die einen deutlich höheren Aufschlag haben an der Börse zu ihrem NAV als Trinity. Das sehen wir weiter unten. Der Zinsaufwand noch gut unter 30%, ja, nicht mehr unter 25%. Also spielt nicht im Niveau, wo Herkules ist, aber eben doch noch unter Capital Southwest. Und von den Einnahmen, da haben wir jetzt wieder das Ausgabenproblem, interne Kosten. Da fehlen halt sozusagen die 10 Millionen, die Capital Southwest weniger ausgibt. Okay, man kann jetzt sagen, das Volumen ist hier ein bisschen kleiner und man könnte vielleicht noch argumentieren, dass im Venture Capital Bereich man mehr Leute braucht, weil das ein bisschen komplizierter ist. Das macht aber Herkules vor, dass das auch nicht unbedingt nötig ist. Nun, hier haben wir jedenfalls, bleibt ein bisschen weniger übrig mit 48%. Es ist aber nicht grundsätzlich verschlechtert. Die sind immer hier zwischen 47 und 49 geblieben. Also jetzt nicht wirklich ein Trend nach unten feststellbar, was wir ja doch bei vielen anderen haben hier, ne? 61, 53. Okay, die haben es auch wieder hingekriegt. Also diese drei Werte sind sicherlich, wenn man die BDCs in 3 Drittel teilt, sind die alle drei im obersten Drittel drin. Das ist gar keine Frage. Ich will das jetzt gar nicht weiter einengen. Preis pro Buchwert 16%. Das ist eben, und jetzt sind wir ja in einer Phase, wo wir schon wieder $1 verloren haben. Das heißt, wir sind jetzt eher so bei 10%. Das ist natürlich das, was Trinity interessant macht. Die Aufschläge sind hier nur halb so hoch wie bei Capital Southwest und ein Drittel von dem, was man bei Herkules zu NAV bezahlt. Dividendenrendite deshalb recht hoch, 13% und aktuell 14%. Dividende 204. Die Dividende für Q4 ist noch nicht bekannt gegeben worden. Ich glaube, das war aber letztes Mal auch so, dass die erst im Nachhinein bekannt gegeben wurde. Dem würde ich jetzt nicht so viel beimessen. Ich gehe davon aus, dass sie wieder 51 Cent ausschütten. Eine Steigerung kann ich mir eigentlich auch nicht so richtig vorstellen. Also eine Steigerung um 1 Cent wäre schon crazy. Glaube ich eigentlich auch nicht so richtig dran. So, damit haben wir gegenüber vorher praktisch 1 Cent Steigerung. Und wenn wir nach 2026 hier mit $2,04 reingehen oder mit $2 meinetwegen, wenn wir nochmal 1 Cent wegnehmen, das wäre alles super gemessen. Natürlich eben auch daran, dass der Wert hier $15 kostet. Können Sie auch noch 3 Cent wegnehmen, dann ist es immer noch eine sehr gute Dividendenrendite, die man da hat. Ja, so viel erstmal zu den Zahlen. Also ich habe hier nicht so viel zu meckern. Jetzt kann es natürlich noch mit den ausgefallenen Krediten Probleme geben, was mir ehrlich gesagt aber auch nicht so aufgefallen ist. Ja, wir haben jetzt hier kein Quartal, wo man durch die Decke springt. Ich finde aber auch die Bewertung von Trinity war vorher jetzt auch noch nicht so toll. Also 17 Jahre Track Record, die haben insgesamt 5 Milliarden gefundet, insgesamt 449 Verträge geschlossen mit Unternehmen in den 17 Jahren, die waren nicht die ganze Zeit an der Börse. Davon sind 257 Exits passiert und aktuell haben sie 2,6 Milliarden Assets under Management. Die haben auch so ein Vehikel, wo die betreuend tätig sind. Das schauen wir uns noch an. Market Cap brauchen wir jetzt, glaube ich, nicht. Portfolio. Das haben sie an anderer Stelle eben nochmal zusammengefasst. Das sind die Darlehen, die sie begeben haben, die Equity-Finanzierung in 24 Unternehmen und dann halten sie noch an 152 Unternehmen Warrants. Das überschneidet sich natürlich hier in diesen 3 Bereichen auch immer. Ja, Liquidität haben sie auch noch genug, steckt auch noch was in. Die haben ja nur 9 Millionen auf der Bank liegen, der Rest steckt noch in Revolver-Finanzierung drin. Ja, das ist die Plattform, die sie sich so nach und nach aufgebaut haben. Die haben hier noch so einen Senior Credit Corp, wo sie mit 12,5% beteiligt sind, ein Joint Venture und dann sind sie noch Capital Advisor. Da haben sie sich auch registrieren lassen und aus diesen
Dingen haben wir den Benefit, dass wir da Gebühren und Zinseinnahmen draus bekommen. Also hier wird Geld reingeschoben, wahrscheinlich in dem Joint Venture, und dann kriegt man seine anteiligen Erträge daraus, und hier verwaltet man Kundengelder an anderer Stelle und kriegt dann Verwaltungsgebühren. Hier machen sie auch was mit Eagle Point zusammen als Advisor und ein Co-Investment. Also die haben so ein bisschen sich verbreitert hier gegenüber einem, sagen wir mal, einem klassischen, einfachen BDC. Und das sind eigentlich sonst ihre Schwerpunkte: Tech, Equipment und Life Science. Wir sehen gleich nochmal ein paar Unternehmen, die erwähnen sie auch immer hier drin. Genau, Tech, Equipment, Life Science. Equipment-Finanzierung häufig mit Festraten, was jetzt im Moment ganz gut ist, denn die Festraten sinken nicht. Festzinsraten, die sinken halt nicht, wenn die Fed die Zinsen senkt. Ja, intern gemanagt, diversifiziert und eine 17 Jahre Erfahrung. Okay. Und hier Whoop, da macht, glaube ich, jetzt Amazon immer Werbung. Das habe ich jetzt ein paar Mal gesehen. Das ist ein Unternehmen, das hier eben auch von Trinity finanziert wird. Fitness-Tracker, Käse, aber sage ich jetzt mal als Fitness-Tracker-Spezialist. Aber das scheint ganz gut gezündet zu haben, sonst würde ich bei Amazon nicht dauernd diese Werbung da eingeblendet kriegen. Und dann haben wir Rocket Lab, da ist ja der Kurs auch gut gezündet, das hatten wir uns ja schon mal angeguckt. Das zeigen sie auch hier schon seit langem. Das ist so ein Syndikat von BlackRock, Space Capital, Vector Capital, und Trinity ist da auch als Finanzierer drin. Athletic Brewing kenne ich nicht, glaube, die habe ich auch noch nicht irgendwo in europäischen Supermärkten gesehen, aber die sind vielleicht dann in den USA gestartet, und dann haben sie aber auch hier Health Science, also künstliche Schultergelenke und irgendwas anderes. So, noch ein paar andere Beispiele überspringen, das ist mal die Highlights des Q3 sozusagen. Robuste Earning würde ich auch sagen, gesteigert. Net Investment Income ist soweit gut. Die Nettozinsmarge von 10,9, da würden sich die meisten BDCs noch die Finger nachlecken. Die 51% Dividende, die im Q3 ausgezahlt wurde. Hier steht ja Third Quarter Regular. Also über Q4 Dividende haben sie, glaube ich, noch nirgendwo was gesagt. Kann mich täuschen, aber ich meine es auch irgendwo gelesen zu haben, dass das noch aussteht. Das war aber, glaube ich, letztes Quartal auch so. 17 neue Portfolio-Companies wurden gefundet in Q3, deswegen hat die Anzahl auch ganz gut zugenommen. Wir haben noch 1,2 Milliarden unfunded Commitments, das ist natürlich viel. Also das muss man schon sagen. Insgesamt hier ein Effective Yield von 15%, Core Yield von 14%. Ich habe ja auch so eine 14, ausgerechnet. Das passt dann schon. Das sind ja so eine, wenn ich da investiert hätte, hätte ich so viel verdient. Das habe ich nicht. Nützt mir nichts. Die Zahlen haben wir uns ein bisschen schon angeguckt. Equipment-Finanzierung, das ist das Blaue. Ich glaube, das ist hauptsächlich mit Festzinsen sozusagen gemanagt. Die Yields sind sehr gut noch mit 15%. Ja, waren schon mal bei 16, okay. Aber alle Yields gehen im Moment runter. Wichtig ist auch, dass die Zinskosten dann auch runtergehen. Ja, das haben wir vielleicht hier irgendwo stehen. Ne, ist nur der Leverage hier. Und doch, das müssten die Zinskosten ja eigentlich sein. Gibt es aber jetzt hier irgendwo keine farbliche Erklärung. Da ist immer noch ordentlich Spread dazwischen. Wir haben andere BDCs, wo da nur so 3-4% zwischen liegen. Hier liegt ja wirklich ordentlich Differenz drin. Ja, das Net Investment Income in Q2. Achso, das Net Investment Income, nicht das NAV. Okay, ich wollte zum NAV. Hier haben wir das NAV, das wollte ich eigentlich sehen. Da haben wir also Einnahmen von 52, Dividende von 51, da bleibt also 1 Cent übrig. Dann haben wir realisierte Verluste von 28. Und ja, das wäre vielleicht eine Kritik, dass diese realisierten Verluste, das wurde zwar ausgeglichen durch die Herausgabe neuer Aktien, die sind ja nicht zu NAV, sondern mit Aufschlag rausgegeben worden, und das erzeugt natürlich immer eine Verbesserung des NAVs auch für uns Altaktionäre. Und das hat hier 16 Cent alleine beigetragen. Wenn das nicht da gewesen wäre, dann wäre das NAV geschrumpft durch diese
realisierten Verluste. Man hat also einige Portfolio-Companies, die ausgefallen waren in Q2, hat man restrukturiert und rausgeschmissen auch teilweise. Ja, das sind die Finanzierungspositionen. Das ist nicht das billigste hier mit 7,8 und so, ähm, was wir bei BDCs sehen, aber wir sind auch im Venture Capital Bereich. Hier diese Finanzierung bis 2026, die sind noch sehr niedrig. Alles, was eben später abgeschlossen wurde, ist jetzt doch deutlich höher. Man muss aber in den nächsten 3 Jahren kaum was machen. Also der große Hammer, der sitzt hier hinten in 2029. Das ist noch relativ weit weg. Bis dahin kann noch viel Wasser, ja, die Oker oder die Weser oder den Rhein runterlaufen. Gut, Portfolio-Highlights international 6%, der Rest ist USA. Das ist für ein BDC schon ungewöhnlich, dass man überhaupt nicht-amerikanische Kredite sozusagen drin hat. Es ist aber beim Venture Capital tritt das doch öfter mal auf. Floating und Fix, hier haben wir eben doch noch einen Fixbereich von 17,6%. Je mehr, je besser im Moment, aber die Kunden sind ja auch nicht doof. Die wollen jetzt auch lieber Floating haben, damit, weil sie erwarten, dass die Zinsen dann runtergehen. Schlechte Performance, die haben das hier endlich mal beigeschrieben. In Q3 haben wir im Moment 1%, hier waren wir bei 0,9. 0,9. Hier hatten wir aber auch schon mal eine 1,4. Also ja, es ist nicht besser geworden, aber schon in der Beobachtungsliste, die hat von 5,3 auf 2,2 abgenommen. Also so eine starke Verschlechterung sehe ich jetzt hier nicht. Der Durchschnittswert, der hier immer gebildet wird, der ist seit 5 Quartalen auf 2,9. Also ja, sehe hier nicht so eine große Verschlechterung. Zinsratensensitivität, 82% Floating Rate, das haben wir schon gesehen. Bei den Ausleihungen, die man aktiv getätigt hat, ist 40% Floating Rate. Ja, das haben wir aber auch öfter bei den BDCs, dass die Ausleihungen häufig Fixed Rate sind. Manche benutzen dann eben Swaps, um das dann umzutauschen. Das kostet zwar am Anfang immer ein bisschen Geld, weil die Gegenpartei ja auch nicht doof ist. Die will da auch Geld für haben, wenn sie ein fest in ein variables Darlehen tauscht. Aber es kann eben günstig sein, wenn man die Erwartung hat, dass die Zinsen sinken. So, und sollten die Zinsen steigen, dann haben sie einen ordentlichen Zugewinn. Sollten die Zinsen sinken, haben sie kaum eine Veränderung. Ne? Also um 100 und 200 Basispunkte gibt es fast keine Änderung im Net Income. Und auch hier per Share, das war letztes Mal schon frappierend, würde ich sagen. Die Grafik haben sie beibehalten, weiterentwickelt und die Aussage nicht geändert. Es gibt hier praktisch keine Änderung bei sinkenden Zinsen. Ich nehme sie beim Wort und ziehe sie an den Ohren. Ich meine, das haben wir bei keinem anderen BDC. Das ist absolut top. So, die Upside aus diesen Optionspositionen, über die wir gesprochen haben. Also ich sage jetzt mal hier Raketenfirma oder Whoop. Whoop geht an die Börse mit 100 Millionen und die haben halt einen Warrant über 5%, dann kriegen sie plötzlich 50 Millionen. Und die können aus diesen Warrants, die sie hier haben, eben hypothetisch, je nachdem, wie so das Multiple ist, 80 Millionen, 160 Millionen oder auch 0 erhalten. Das hängt eben davon ab, wie die Unternehmen, an denen man Geld geliehen hat, sich langfristig weiterentwickeln. Ja. Diversifiziertes Portfolio, da haben wir vielleicht nochmal Whoop erwähnt und auch Rocket Lab hier drin, sonst kenne ich da auch nicht viel davon. So, das sind die Analysten. Wir sind einmal durch. Ich fand es jetzt nicht so schlecht, dass das hier mal gucken, ob sich schon was geändert hat, diesen Rückgang im Kurs von 4,5%, den habe ich jetzt hier nicht gesehen. 4,8 wird immer schlimmer. Buy the Dip, buy the Top. Wenn ich Geld hätte, würde ich heute zuschlagen, aber ja, man hat immer nichts frei und was soll man verkaufen? Das ist immer dasselbe Problem. Sonst hätte ich da heute auf jeden Fall mal 100 Stück oder so eingekauft, weil das ist wirklich, finde ich, jetzt ein bisschen übertrieben. Und von den BDCs hier sicherlich einer der besseren. Klar, der wird noch über Net Asset Value gehandelt, aber das haben wir ja bei Capital Southwest, bei Hercules, bei Main Street, sehen wir das ja auch. Das ist ja nicht so ungewöhnlich für die intern gemanagten. Und im Allgemeinen haben die sich das auch verdient. Ich danke für die Aufmerksamkeit. Bitte Like da lassen, Kanal abonnieren und so weiter, ihr wisst schon. Und damit endet diese Übertragung. Zurück ins Funkhaus.